Hallo und herzlich willkommen bei The Car Crash Review. Ich bin richtig gut drauf, weil die Geschichte, die das Auto, das wir heute dabei haben, zeichnet, ist eine, wie sie eigentlich nur in einem Hollywood-Film vorkommen kann. Pretty Woman fällt mir da sofort ein. Und ganz am Anfang, bevor ich euch das neue Offroad-Monster des Jahres 2021 oder 2022 vorstelle, abonniert den Kanal. Warum? Hier gibt es jeden Tag ein neues Review von Jesse oder mir, macht es das, seid ihr umfangreich informiert. Und wir sind hier in einem Kieswerk. Und es kann eigentlich nur ein Auto sein, das es verdient hat, dass ich so früh aufstehe und dass wir hier auf diesem Kieshaufen sind. Das ist der Ineos Grenadier. Hier ist er. Und dieses Auto meint es ernst. Das meint so richtig ernst. Und das ist eine Kampfansage an alle echten, letzten, verbleibenden Offroader auf dem Markt. Hier steht er jetzt. Und was werden wir zusammen machen? Na, hoffentlich dürfen wir auch ein Stück leider nur mitfahren. Ich habe Gänsehaut, weil ich mich so lange aufs Auto gefreut habe. Ich werde euch alles dazu erklären, optisch außen, im Innenraum, Anhängelast, die Motoren, die von BMW kommen, was Magna Steyr damit zu tun hat, wo die Starrachsen herkommen, was die Offroad-Tauglichkeit angeht. Genau, ich bin der Jan und wenn ihr das alles honorieren wollt, was wir hier so leisten, jeden Tag, dann abonniert ihr den Kanal und dann gibt es einen kleinen Kuss am Anfang von mir für dieses Offroad-Monster. Ja, und ganz am Anfang, bevor es losgeht, ich hoffe, ihr versteht mich, wir sind wirklich in einem Kieswerk, spreche ich natürlich über unseren Kooperationspartner. Das ist GoLeasy. Was machen die Jungs? Ja, die vergleichen für euch unter den etablierten Leasinganbietern und suchen den garantiert besten Leasingpreis. Ob es jetzt den Grenadier von Ineos im Leasing geben wird, weiß ich leider nicht. Aber schaut gerne mal vorbei, vielleicht ja. Und dann spricht man natürlich über die Historie. Und die Historie von diesem Auto, ich habe es euch angekündigt, ist ein Hollywood-Film im Grunde. Denn ich glaube, es ist der reichste Engländer, der Jim Ratcliffe. Der war im Grunde wie ich so richtig traurig über das Ende des alten Defenders. Der fand einen neuen Defender, den er damals noch nicht kennen konnte, gar nicht so cool. Saß in einem Pub und hat sich gedacht, scheiße, was mache ich, was mache ich? Ich will nicht, dass der Defender stirbt. Hat sein Bier getrunken in seinem Lieblingspub, das zufälligerweise Grenadier hieß in London. Und zufälligerweise ist es halt nicht irgendein Engländer, sondern eben der reichste, der wohl etwa 20 Milliarden schwer ist. Allein seine Yacht ist 120 Millionen schwer und hat sich gedacht, ich rufe mal einfach bei Jaguar Land Rover an und sage, hey, könnte ich den alten Defender vielleicht weiterbauen? Und die haben überlegt und haben gesagt, nein, das ist doch unser Auto, das darfst du nicht. Und dann gab es sogar eine Klage mit diesem Mann, der hat sich nicht durchgesetzt und dann hat er gesagt, ach wisst ihr was, ihr könnt mich mal gern haben, ich bin reich. Wie Scheich, ich baue dieses Auto einfach selbst. Und dann hat er sich gedacht, da hole ich mir den größten Spezialisten im 4x4 Offroad-Bereich hinzu. Das ist Magna Steyr in Österreich. Da hole ich mir einen der besten Motorenbauer der Welt dazu. Das ist BMW. Ja, da hole ich mir einen der besten Starrachsenbauer dazu mit Carraro aus Italien. Ist hier auch drin. Und ja, dann hat er noch gedacht, okay, und wo baue ich den? Da kaufe ich vielleicht ein altes Smartwerk, vielleicht in Hambrach-Lothringen. Das ist Elsass-Lothringen, ganz in der Nähe, da wo wir leben. Ja, und da ist schon die ganze Geschichte eigentlich perfekt. Gezeichnet hat er dieses Auto wohl auf einem Bierdeckel. Und warum ist es jetzt für viele Fans so interessant? Naja, für viele ist der neue Defender zu glatt gelutscht. Naja, für viele ist der neue Jeep Wrangler zu viel Freizeit. Für viele ist das neue G-Modell einfach zu teuer, weil zu viel Luxus da drin ist. Oder der Suzuki Jimny zu klein. Und das war schon mit der ganzen Konkurrenz hier im knallharten Offroad-Bereich. Wenn man jetzt selbst mit den Jungs von Jaguar Land Rover und der Experience Tour zum Beispiel spricht, dann sagen die, der neue Defender ist toll. Wir haben sie euch ja alle, die Autos, die ich euch vorgestellt habe, jetzt auch natürlich schon gezeigt. Die sagen aber, wenn der neue Defender im Gelände kaputt geht, dann haben wir ein Problem, weil da können wir ihn nicht reparieren. Und dieses Auto soll im Gelände natürlich ein bisschen besser sein. So, und jetzt steht er hier. Und wenn ihr euch den anschaut, dann seht ihr natürlich direkt,
Ja, okay, so kleine Anleihen, vor allem an den alten Defender oder ans G-Modell, die sind natürlich schon erkennbar, kann man eindeutig sagen. Ja. Wäre jetzt auch gelogen, wenn man sagen würde, das ist nicht so. Das Auto wiegt 2,7 Tonnen, der ist 4,93 Meter lang, 1,93 Meter breit, 2,4 Meter hoch. Und das sind überraschenderweise relativ genau die Ausmaße vom Defender in der langen Version mit 110er Zusatz. Und jetzt schaut euch den mal an. Mega geil, ist ein Prototyp noch. Das Auto wird noch bei Magna Steyr in Graz gebaut, also noch nicht im neuen Werk übrigens. Und wenn ihr euch das jetzt von vorne anschaut, dann seht ihr hier diesen Stoßfänger, der relativ groß ist, dem Fußgängerschutz wohl teilweise auch geschuldet, ähnlich wie bei so einem Jeep Wrangler. Dann habt ihr LED-Leuchten hier vorne, auch ähnlich wie bei den ganzen anderen Modellen, wie beim Wrangler oder beim G-Modell kugelrund. Bei einer eigentlich kastigen Karosserie, die sehr hoch aufbaut, ne? Dann habt ihr hier die Nebelleuchten drin und von vorne unten habt ihr auch zwei Abschlepphaken, einen echten Unterfahrschutz, wenn ihr hier mal drunter schaut. Ja, das ist von vorne schon eine Optik, gerade hier mit dem Grenadier drauf, mit der aufrecht stehenden Windschutzscheibe, die mich beeindruckt, die mir so ein bisschen, Entschuldigung bitte, feuchtes Höschen macht, weil sowas, wie es hier steht, gibt es eben nicht mehr so oft. Und jetzt bin ich hier im Profil. Und im Profil kann man erstmal sagen, Böschungswinkel hinten 35,9 Grad. Wir haben eine Bodenfreiheit wohl von 26 cm, sehr kurze Überhänge, was natürlich der Offroad-Meister liebt, weil damit können wir halt im Gelände echt was machen. Das Auto ist natürlich mit 2,7 Tonnen relativ schwer. Was macht eigentlich die Offroad-Fähigkeit von so einem Auto aus? Das ist im Grunde der Leiterrahmen, das sind Starrachsen hier drin. Das ist ein Verteilergetriebe und die Starrachsen kommen von einem italienischen Hersteller. Der meint es ernst, die sind relativ schwer. Der macht normalerweise so Traktoren, Zugmaschinen, also die sind vermutlich sehr robust. Das Verteilergetriebe mit der kurzen Untersetzung noch zusätzlich fürs Gelände mit einem permanenten Allradantrieb ist wohl selbst entwickelt. Leiterrahmen habe ich euch schon gesagt. Ne? Und dann ist eigentlich ganz interessant, weil ich weiß nicht, ob ihr das seht, aber da oben sind so kleine Glasdächer drin, die man auch aufstellen oder ganz ausbauen kann. Für die Offroad-Freaks vielleicht interessant, die Türen sehen aus, als würde man sie auch ganz ausbauen können. Ja, und was ich nicht erkennen kann gerade, ist, ob man die Scheibe nach vorne runterklappen kann, wie zum Beispiel auch beim Wrangler. Ansonsten, wenn man sich die Optik hier anschaut, im Profil auch mit den Türen, die man hinten ausbauen kann nochmal, oder mit diesen Stäben hier, wo ich vermute, dass man hier auch die ein oder andere Box dran schrauben kann, ist es natürlich eine Optik, die beeindruckt. Es gibt ja viele glatt gelutschte, runde SUVs und da sind die Leute so ein bisschen ja, müde von, weil sie sagen, ich will doch, wenn ich schon Offroad-Image habe, dann selbst wenn ich es auf dem Gelände fahre, was auch wirklich offroadig aussieht. Und das hier ist einfach was auch funktioniert. Hier hinten haben wir natürlich ein Reserverad, die Räder hier 18 Zoll groß, vielleicht schauen wir die uns noch mal kurz an. Wenn wir uns die mal anschauen, haben wir hier natürlich auch ja, einen All-Terrain-Reifen drauf hier und natürlich auch eine sehr robuste Felge hier. Und ach so, eine Sache, bevor ich sie vergesse. Genau wie beim G-Modell, ziemlich krass robuste Türen hier mit diesem Druckknopf, was fürs Gelände natürlich nahezu ideal ist. Und jetzt schaut es euch hier hinten an. Wir haben kugelrunde Rückleuchten. Das Auto vor allem von hinten, finde ich, sieht aus wie der alte Defender, nur mit ein paar modernen Elementen, was ich großartig finde. Anhängerkupplung, hier hinten nochmal Abschlepphaken, Unterfahrschutz, der wird wohl 3,5 Tonnen an Haken nehmen. Rückfahrkamera haben wir hier. Ja, und diese Leiter, die soll wohl auch so sehr seriennah kommen. Und hier hinten schaut mal wieder diesen Druckknopf und eine Tür, die sich in 2 Ebenen öffnen lässt. Das Auto kommt wohl frisch aus dem Werk in Magna, deswegen ist noch nicht alles so ganz rund. Und guckt mal hier, machen wir den Prototypen jetzt auf der anderen Seite auf. Jetzt haben wir hier nochmal so Verzurösen übrigens, ne, wo ihr dann auch Sachen dranhängen könnt. Viele bauen sich da eine Küche rein. Viele wollen wahrscheinlich ein Dachzelt drauf machen. Und jetzt habt ihr hier nochmal so Ösen, was ganz Geiles, ne? Und jetzt schaut euch mal die Rückbank an. Ich schaue mal, ob ich das hier umklappen kann. Ja, kann ich. So.
Ganz interessant ist auch, wenn wir jetzt hier stehen, das Auto wird es als Nutzfahrzeug geben und als normales Fahrzeug, als Nutzfahrzeug auch, als 2- oder 5-Türer. Man wird hier immer eine Europalette wohl reinbekommen. Hier ist wohl die Pkw-Version, schätze ich, und hier hinten noch alles sehr robust. Wie gesagt, noch nicht alles irgendwie in Serienreife, aber ansonsten sieht es schon ganz cool aus, würde ich sagen. Und schaut euch einfach mal das Kofferraumvolumen an. Klar haben wir da eine Kante drin. Vermutlich können wir die Rückbank auch ganz ausbauen, aber das ist schon, wie ich finde, richtig großartig, weil da könnt ihr, egal wo ihr seid, im Dschungel, im Schwarzwald wahrscheinlich drin pennen. Ihr müsst aufpassen, erst die andere Seite, ist auch noch ein bisschen früh für mich. So, dann die hier und hier mit Leiter kann man dann hochklettern. Schaut euch das an, ganz witzig. So, was wir jetzt machen, ist natürlich auf die Rückbank klettern. Weil, ist ja eine große Frage, wie viel Platz habe ich da hinten, wie gut ist er verarbeitet. Kommt mit. So, also Platz für den Kopf habe ich. Es sieht alles sehr robust aus hier hinten. Wir haben 2 Oh-Shit-Handle hier, ne? Stoffsitze, die sehen so ein bisschen oldschool aus, aber das ist wohl gewollt, ne? Wie so ein Neoprenanzug, der Stoff anmutend hier. Ja, wirklich sehr robust. In der Mitte nochmal Platz, ne? Schaut mal hier, kann man die Rückbank dann umklappen. Auch relativ robust, aber auch relativ schwer alles. Der Boden, jetzt haben wir noch keine Fußmatten hier hinten drin, alles so ein bisschen Plastikwüste, aber geil, weil im Gelände halt gut. Wo man sich dann oft fragt, ja, so ein G-Modell im Gelände macht doch keiner, das Ding ist innen so luxuriös. Naja, hier hinten natürlich in der Mittelkonsole auch noch relativ robust, das sieht man auch schon, das ist noch nicht fertig. Was interessant ist, da vorne, schaut mal hier diese klappbaren Fenster, die ihr da so ausklappen könnt und wenn ihr es dann wirklich wollt, die theoretisch ganz ausbauen. Ich will allerdings noch nicht zu viel verraten vorne, wir schauen erstmal noch in die Tür. Und ich glaube, wenn man die robust nennt, dann tut man ihr nicht unrecht, weil das ist hier wirklich hartes Hartplastik. Das kann man wahrscheinlich sogar irgendwie ja, abspritzen. Was ich noch interessant finde, ich habe irgendwie gelesen, dass hier unten noch so ein Trockenfach sein soll. Das finde ich aber nicht. Ich glaube, das ist noch nicht da. Ich mag das, weil dieses Auto, was wir jetzt gesehen haben, ist relativ kompromisslos. Was spannend ist, sind die Motoren. Ich mache vorne einfach mal auf. Und wenn ich jetzt überlegen würde, so ein Auto zu bauen, natürlich würde ich beim Offroader zu Magna Steyr gehen. Natürlich würde ich mir überlegen, wo bekomme ich die Achsen her. Und dann würde ich natürlich die Motoren zukaufen, weil ich habe ehrlicherweise keine andere Wahl. So eine Entwicklung von Motor kostet wohl 1 Milliarde. Das macht ja selbst für den reichsten Engländer irgendwie wenig Sinn, wenn er an dem Auto noch Geld verdienen will. Und jetzt mache ich hier mal auf. So. So. Und die Profis von euch sagen, oh, der Motor kommt mir aber ein bisschen bekannt vor, genauso wie der Gangwallhebel vorne. Wir haben hier die Qual der Wahl zwischen 2 BMW-Motoren hier drin. Und das ist sehr aufregend, weil wir haben immer rein 6-Zylinder, 3-Liter-Motoren. Es wird einen Benziner wohl und einen Diesel geben. Sehr interessant, weil ja, Land Rover hat ja gesagt, der alte Defender stirbt wegen den Abgasvorschriften. Hier geht es wohl doch. Wie geht das? Keine Ahnung. Aber scheinbar funktioniert es. Und ja, der Diesel, der hat 249 PS, 550 Newtonmeter. Der Benziner, der jetzt hier verbaut ist, beides eben 6-Zylinder, habe ich gesagt, der hat 285 PS und 450 Newtonmeter. Jetzt wiegt der ja etwa 2,7 Tonnen. Das heißt, relativ viel Drehmoment, fürs Gelände dann wichtig. Okay, ich kann euch nichts über die Beschleunigungswerte sagen. Das Auto ist natürlich auch noch nicht homologiert. Ich kann euch nichts über den Verbrauch, nichts über die Höchstgeschwindigkeit sagen. Aber ist es wichtig? Bei dem Auto ehrlich gesagt nicht. Ich komme aus dem Lächeln nicht mehr raus, weil ich mich so freue, euch den jetzt zu zeigen. Jetzt springen wir rein. Dann hoffe ich, dass wir ein Stückchen mitfahren dürfen und dann gibt es ein Fahrzeug. Kommt mit. Ja, jetzt sind wir hier im Innenraum und der soll irgendwie so eine Mischung aus Boot, Traktor und Auto sein. Der soll und will robust sein, der will Offroad-tauglich und der will eben durchdacht sein. Und das ist er. Und wenn wir jetzt mal anfangen, was hier drin besonders ist, dann ist es nicht diese Hupe hier für Fahrradfahrer, die ihr noch nicht so richtig gut sehen könnt, sondern eben hier das Dach. Schaut euch das mal an. Das ist so zum Aufstellen.
auf beiden Seiten, seht ihr auch hier von außen, da seht ihr dann von außen übrigens auch die Dachrinne oben, schaut euch die gerne mal an, von innen, die ist innenliegend, also das, was man bei den Häusern gern mag. Auch vorne übrigens, der Stoßfänger ist dreigeteilt, heißt, hat man irgendwo eine Beschädigung, kann man den in 3 Teilen wechseln, muss nicht den ganzen wechseln. Die Spiegel wird es mechanisch geben oder auch elektrisch. Ja, das ist perfekt für den Offroad-Einsatz, würde ich mal sagen. Und das Auto, wenn man sich jetzt hier anschaut, wird es übrigens nie mit elektrischen Sitzen geben, sondern immer mit den Recaro-Sitzen hier, die erinnern echt so ein bisschen an Neoprenanzug. Soll alles abwaschbar, soll alles robust sein. Schaut euch das Material an. Hier eine Deutschlandflagge. Großartig. Englisches Auto in Frankreich gebaut, Deutschlandflagge drin, Starrachsen aus Italien. Das ist Globalisierung, wie ich sie eigentlich ganz cool finde. Ne? Engländer, der es baut. Und ja, also nie elektrisch verstellbare Sitze. Das ist wirklich gut aus meiner Sicht. Der Himmel sehr robust. Die Oberflächen, die sind noch nicht finalisiert. Auch hier dieser Oh-Shit-Handle vorne ist noch nicht finalisiert. Der ist noch sehr grob. Auch hier habe ich noch keinen Oh-Shit-Handle. Der auf Jessys Seite, der ist riesig. Und dann haben wir Knöpfe am Dach, wie bei einem Flugzeug. Da kommen wir allerdings gleich zu. Wenn ihr da vorne reinschaut, Handschuhfach hier, robust. Schaut mal gern in die Tür, da ist noch ein Feuerlöscher drin. Die ist noch roh, die wird so nicht kommen. Das war den Leuten von Ineos sehr wichtig. Ja, und dann schauen wir uns mal die Mittelkonsole an. Die ist unglaublich breit, sehr breit. Hier erkenne ich einen Gangwahlhebel von BMW. Hier erkenne ich den für die Untersetzung. Hier erkenne ich einen Cupholder und sehr viel Plastik. Erstmal 12,3 Zoll großes Display. Und jetzt würde ich sagen, kommt Prinzessin Jessie mal rein, wenn sie es hier reinschafft. Es sieht sehr lustig aus von hier, weil das Auto doch sehr hoch ist. Ne? Also wenn ihr als Mami oder Papi überlegt, das Auto für die Stadt zu kaufen, könnt ihr machen. Aber denkt lieber mal drüber nach. Aber gut, ihr habt ja auch oft den alten Defender, deshalb ist das hier trotzdem ein Upgrade. Und jetzt schaut es euch hier oben an. Hier sind so Kippschalter wie in einem Flugzeug und ja, dann haben wir hier theoretisch die Möglichkeit für einen High Beam. Hier wird der Ventilator ausgehen, wenn wir Wasserdurchfahrten haben. Offroad-Taste hier, wo die Assistenten ausgehen. ESC sieht aus, als würde es hier ausgehen. Berganfahr- oder Abfahrhilfe könnte hier sein. Sperrdifferenzial vorne, Sperrdifferenzial hinten. Sperrdifferenziale wie bei der G-Klasse sind optional vorne und hinten, das Mitteldifferenzial natürlich serienmäßig. Und jetzt ist hier interessant, wenn wir dann mal hier reinschauen, haben wir nämlich ja die kurze Übersetzung mit dem Differential geschlossen oder offen und das dann hinten ja bei der hohen Übersetzung auch nochmal sehr praktisch. Dieser Schalter hier wird nicht so bleiben. Das ist praktisch hier, weil im Gelände mag ich eigentlich nicht so gern hier touchen. Da wäre es hier unten besser, aber das noch ohne Funktion. Und hier ist der BMW-Hebel, sehr lustig. Und hier noch eine echte Handbremse. Offroad-Fans wissen das zu schätzen, weil im Gelände vertraue ich sowas mehr als so einem kleinen Knöpfchen, wenn das Auto am Hang steht, weil ja, das ist relativ elementar, würde ich sagen. Hier haben wir noch so ein Fach. Hier kann man sich gut vorstellen, dass hier eine USB-C oder USB-Anschluss ist. Ist auch da. 12 Volt Steckdose ist auch da. Ich freue mich hinten auf dieses Trockenfach, was dann wasserdicht sein soll. Ja, und dann hier hätten wir Audio, Favoriten, Offroad, Back, Menü, Option, macht aber nichts. 12,3 Zoll großes Infotainment ist hier. Ich hoffe, ihr seht es. Gut, ist noch ein bisschen dunkel. Hier seht ihr, dass wir gerade in Park sind. Ne? Wir haben hier Home zum Beispiel. Da seht ihr auch so ein bisschen die Offroad-Anzeigen. Offroad-Anzeige haben wir nochmal hier. Das stimmt noch nicht, weil die Reifen haben bestimmt keine 215 Grad. Ist Vorserie. Telefon lässt sich wohl über Apple CarPlay, Android Auto verbinden. Devices kann man auch anschließen und Settings haben wir hier dann auch unten. Aber das wird auch so, naja, natürlich dann in der Architektur nicht kommen. Das Ineos-Zeichen finde ich sehr geil übrigens. Hier habt ihr eine Sitzheizung dann später. Hier habt ihr wahrscheinlich sowas wie eine Klimaanlage. Ja. Und dann haben wir hier nochmal die Klimakontrolle, Parkassistenten, die ja dann beim Offroad-Knopf ausgehen. Und hier vorne haben wir eigentlich nur die Kontrollleuchten. Das finde ich sehr geil. Was ich noch geil finde, ist einfach der Schlüssel. Weil wenn ihr euch den mal anschaut, wer zur Hölle braucht so einen riesen BMW Digital Key? Da mag ich so einen kleinen. Lieber 16 bis 18 Steuergeräte sind hier drin im Vergleich. Ein G-Modell hat man mir gesagt, 100 Stück. Und jetzt schaut mal hier das Lenkrad. Das Lenkrad kommt mir auch sehr bekannt vor. Von wo? Fällt mir nicht ein. Aber es kommt mir bekannt vor. Und hier haben wir... Wrangler, oder? Vom Wrangler, sagt Jessie. Wenn ihr es wisst, bekommt er von mir ein Bier ausgegeben. Hier haben wir eine kleine Hupe, wohl für Fahrradfahrer. Eine Tooth.
Also wenn wahrscheinlich dieser Engländer, der Gründer, hat wahrscheinlich Stress mit Fahrradfahrern immer und hat gesagt, ich brauche eine extra Fahrradhupe hier drin. Okay. Lauter leiser hier, Sprachsteuerung hier, ganz interessant. Grenadier steht hier drauf. Zeichen hier, noch keine Airbags, heißt wir müssen aufpassen. Ja, dann haben wir hier alles für die Scheibenwischer, das sind sie, ne? Ja, Lüftungsdüsen haben wir hier, aber das ist wie gesagt alles noch relativ roh. Ich kann es eigentlich kaum abwarten, mit diesem Auto ins Gelände zu fahren, das Dach hier aufzumachen, auszubauen, vielleicht die Türen auszubauen und richtig Spaß zu haben. Eine Sache noch, es ist auch ergonomisch gut verstellbar hier, weil das Lenkrad lässt sich verstellen. Das Getriebe hier drin, habe ich ganz vergessen, ist die 8-Gang-Automatik, die Wandler von ZF, also auch das hat man sich zugekauft, aber warum nicht das Beste, was es gibt in dem Bereich jeweils zukaufen? Finde ich eine gute Sache und wie das hier dann alles funktioniert, das wird sich zeigen. Aber jetzt wird es richtig spannend. Wait for it. So, jetzt bin ich hier drin und ich bin nicht alleine. Ich habe den Sven, hey, servus. dabei. Wir sind beide geimpft übrigens, getestet. Und was machst du in deinem Hauptberuf? Wir kümmern uns um Fahrzeugpräsentationen im Gelände, das ist unser Fokus. Okay. Ja, wir haben uns auch schon mal irgendwo getroffen, irgendwo in Graz. Ja, das ist absolut richtig. Ja. Und du bist hier ein bisschen beteiligt in der Entwicklung? An der Entwicklung nicht. Wir sind jetzt hier bei der Roadshow dafür verantwortlich, die Gelände, um das Fahrzeug zu zeigen und auch die Fahrer, um das Fahrzeug zu präsentieren. Ja, cool. Du hast zugehört bei meinem unglaublich guten Video. Du machst es aber unglaublich viel besser natürlich, weil du jeden Tag damit zu tun hast. Vielleicht erstmal, gibt es noch Dinge, die du gern sagen würdest, die ich nicht gesagt habe? Also ich habe nicht alles verstanden, Ja. aber was ich glaube ich nicht mitbekommen habe, ist zum Beispiel die Kopffreiheit. Ich bin jetzt zwar kein Riese, aber unser Kollege Live ist 2,2 Meter und der stößt hier drinnen auch nicht mit dem Kopf an. Ja. Genauso hinten auf der Rückbank hat man genug Platz, auch wenn man groß ist. Das ist ja bei Wettbewerbern nicht immer gegeben. Was kann man noch sagen? Ich finde bei dem Fahrzeug sehr beeindruckend das Fahrwerk, was wir jetzt hier auch bis in so einem Gelände hier erleben. Ja. Dann Böschungswinkel, Rampenwinkel ist unglaublich, werden wir auch gleich sehen, wo ich selber fast nicht geglaubt habe, dass das möglich ist. Werden wir gleich demonstrieren. Ja. Und ansonsten super abgestimmt von Ineos, Motor, Getriebe. Das macht einfach Spaß. Jetzt haben wir hier so einen kleinen Filmfehler, weil wir haben ja mit dem Benziner gedreht, stimmt's? Ja, Und das hier ist ein Diesel. korrekt. Ja. Und was hältst du vom Diesel hier drin? Also ich persönlich finde beim Diesel sehr schön die Abstimmung. Wir haben ja nicht so viel Leistung, wie ja sonst üblich bei BMW verbaut wird. Wir haben nur 249 PS, aber dafür 550 Newtonmeter und die hast du immer sofort, gerade auch im Gelände. Und in Abstimmung mit dem ZF 8-Gang Automatikgetriebe habe ich auch beim Runterschalten, spüre ich am Gasfuß immer das Drehmoment und das macht einfach Laune. Ja, im Gelände halt wichtig, Drehmoment, was anliegt, ne? Ja, oder auch Hängerbetrieb, du hast halt immer genug Saft, auch wenn du 3,5 Tonnen hinten dran hast. Hier ist ja zulässiges Gesamtgewicht auch von 3,5 Tonnen. Ja. Was würdest du sagen, was macht es hier aus? Leiterrahmen, die Starrachsen, die Differentiale, was ist für dich alles entscheidend? Schauen wir mal ganz kurz hier runter, da muss ich mich ein bisschen konzentrieren. Ja, mach das lieber. Auch hier unten wirst du jetzt gerade sehen, Alter. den Böschungswinkel. Ja, du denkst jetzt kracht es gleich, ja? Hast du es schon mal gemacht? Was, hier runter? Ja? Ja, wir haben schon getestet. Siehst du die Spur hier? Also müsste klappen. Schon mal geübt, ja. Alter! Und das matschig. Ja. Auch hier dürfen wir nicht zu weit rüber. Ja. Das ist hier alles Humus, also eigentlich hier Naturschutz und für die Bienen. Ja. Aber wir haben sozusagen die Erlaubnis, einmal so ein bisschen eine Spur, wir müssen in der Spur bleiben. Ja, wenn so ein Milliardär kommt, wie du. Ja, krass. Also, aber was macht die Offroad-Fähigkeit? Genau, die Offroad-Fähigkeit ist für mich ganz klar der Leiterrahmen, die Starrachsen, hier auch bei der hinten und vorne, in Verbindung mit 3 Differentialsperren. Dann natürlich solides Material verbaut, also auch die Achsen sind ja eigentlich von einem Landmaschinenhersteller, Carraro. Ich habe das Gefühl, das Auto
ist für den harten Geländeeinsatz tatsächlich konzipiert. Ja. Und das muss natürlich die Zukunft zeigen, ob es sich da bewährt. Und wenn das so ist, dann wird es sicher, ja, ich sag so frei, ein geiles Fahrzeug, mit dem man hier, wie du merkst, im Gelände auch richtig Spaß haben kann. Jetzt habe ich noch eine Frage an dich. Wir haben den Jimny auch vorgestellt. Der Jimny hat ja viel weniger Technik, ist aber viel leichter. Und mein Gefühl war, dass der Jimny Dinge kann, die schwerere Autos nicht können. Was ist es für dich hier? Wir haben ein Auto, was tendenziell eher schwer ist, ne? Ja. Jetzt habe ich meine Frage irgendwie gar nicht so richtig im Kopf. Aber kann dieses Auto, obwohl es schwerer ist, genauso viel oder mehr? Und wie negativ ist das Gewicht hier drin? Also ich sage jetzt mal so, du hast hier die Motorisierung und das Getriebe, das puffert viel ab oder nimmt oder unterstützt sich mit dem Gewicht. Ja. Ja? Natürlich hast du mit einem leichten Auto im Gelände immer einen gewissen Vorteil. Ja. Gerade wenn es weich ist, werde ich natürlich mit dem Auto früher versinken. Ja. Das ist ganz klar. Ja. Natürlich kommt der Reifen noch dazu, Ja. der entscheidend ist. Ja. Überall, das Gummi ist das, was die Kraft auf den Boden Ja. bringt. In Kombination, ich würde sagen, es gibt sicher Grenzbereiche, wo ein leichteres Fahrzeug Vorteile hat. Ja. Aber natürlich in meinem Gesamtnutzung oder Anwendungsfall ist immer die Frage, wo liegt mein Fokus? Welches Ja. ist für mich das richtige Auto? Ja. Also wir haben nicht den Anspruch, dass wir hier überall immer der Beste sind, Ja. sondern für den harten Geländeeinsatz ist das Auto sicher richtig konzipiert. Den Anspruch habe ich nicht. Auch nicht. Ja, auch jetzt hier, du merkst Fahrwerk, Ja. wenn wir hier durch Löcher durchgehen, in Verbindung mit den Sitzen Ja. federt er ziemlich viele Sachen weg. Du hast mir noch was sehr Interessantes erzählt zum Thema Seilwinde hier drin und Elektronik. Vielleicht willst du das noch kurz erzählen, weil ich bin so gespannt. Genau, also Seilwinde gibt es ab Werk von Redwinch, kann man Ja. in die vordere Stoßstange integriert mit dazu bestellen, ist Ja. auch staubgeschützt. Ja. Das heißt, ich habe die Chance, dass er auch nach einem Jahr Nichtnutzung immer noch gut funktioniert. Ja. Dann habe ich in dem Fahrzeug je nach Ausstattung zwischen 18 und 26 Steuergeräte nur verbaut. Okay. Da gehen wir ja noch ein bisschen durch den Matsch. Ja. Das heißt, kann auch entsprechend weniger Elektronik kaputt gehen. Ja. Oh, mal Scheibenwischer. Und gerade wenn ich jetzt wirklich Touren mache, also ich war vor 2 Jahren in der Sahara und da geht ja irgendwas kaputt. Hier ist ein Baudenzug, High Range, Low Range, den kann ich selber im Notfall mit dem Kabelbinder bedienen. Ja. Ein elektromagnetischer Schalter bin ich am Ende, Ja. ja, als normaler Anwender. Ja. Das ist sicher auch ein Vorteil, wenn wir auf viel Gelände fahren, Vibrationen und so weiter. Je mehr Elektronik, Sensoren verbaut sind, desto mehr Chance, dass was kaputt geht, habe ich natürlich. Ja. Und das reduzieren wir mit der Anzahl einfach auch der verbauten elektronischen Komponenten. Bist du schon mal ein G-Modell gefahren? Nicht nur Darf einmal. ich dich fragen, wie er ist im Vergleich oder willst du mir da nichts davon haben? Also ich selber war auch G-Klasse, gibt ja noch kein Grenadier. Ja. Ich sag's mal so, der Komfort in der G-Klasse ist definitiv besser. Ja. Wenn ich jetzt eine Tour durch Afrika, Asien, Südamerika machen würde und ich die Wahl habe, fahre ich entweder mit einem alten G oder würde einen Grenadier Ist ein nehmen. Einen Defender? neuen G würde ich nicht fahren. Ja. Nee? Ja, es ist so viel Elektronik, was Ja. kaputt gehen kann. Ist ein Defender gefahren, neuen? Einen neuen Defender, ja, im Gelände regelt er saugut, muss man ihm lassen. Auch, ja. Aber es ist für mich kein Geländewagen mehr, weil selbsttragende Karosserie, auch viel Elektronik. Ja. Da ist halt auch die Frage, wie lange hält er. Ja. Das heißt, du hast privat kein SUV, ne? Nein, kein Small Ugly Vehicle. Ich danke dir, danke für die Fahrt. Sehr gerne. Ja, kommen wir zum Fazit. Und wo könnte man so ein Auto besser vorstellen als in einem Kieswerk? Erstmal großes Kompliment an die Pressearbeit von Ineos. Und Dankeschön, dass wir hier sein dürfen. Jetzt ist natürlich meine Frage an mich oder eure an mich. Ey, wird das Auto erfolgreich sein? Und ich kann nur sagen, natürlich wird es erfolgreich sein, weil auch die Leute hier sagen, das Auto, das fliegt in ein Vakuum. Das war ein Zitat, weil es gibt einfach nichts Vergleichbares aktuell. Für viele der Wrangler zu italienisch, der Defender zu glatt gerutscht, zu anfällig vielleicht mit der Technik, das G-Modell wahrscheinlich natürlich auch zu luxuriös, zu teuer. Und der hier hat Vorteile. Es wird so ein 2000 Watt Wandler drin geben wahrscheinlich, dann kann man Dinge laden damit. Ihr könnt 1 Tonne
vorne wahrscheinlich zuladen. Ihr könnt hier hinten einen Tisch oder Boxen dran machen. Man will auch von Ineos dann hier die ganzen Daten an Zulieferer und Zubehörhersteller weitergeben. Also hier 50 Kilo, da vorne 10 Kilo und nochmal 10 Kilo dran machen, was wirklich gut ist. Die Rückbank wird ausbaubar sein, hat man mir gerade erzählt. Und das ist dann natürlich ein Konzept, was nicht nur in Deutschland, nicht nur in Argentinien, sondern weltweit natürlich ja einfach einen riesen Bedarf hat, weil es diese Nutzfahrzeuge auch weitergeben werden muss und vor allem auch mit Benziner, vor allem auch mit einem 100-Liter-Tank, weil ein Elektroauto im Gelände einfach für viele User Cases nicht sinnvoll ist, vor allem wenn man sich es weltweit dann mal anschaut. Und jetzt ist ja der Jim Ratcliffe ein Fuchs, ne? Der hat nicht nur eine Yacht für 120 Millionen oder 20 Milliarden, hat einfach mal ein ganzes Werk gekauft, hat einfach mal so ein Auto auf dem Bierdeckel gezeichnet, hat einfach mal den größten Offroad-Spezialisten der Welt hingenommen und gesagt, baut mir den. Das ist Hollywood, das ist geil, das ist wie bei Pretty Woman, nur halt ohne Pretty Woman und dafür mit Offroad-Monster. Die große Frage wird jetzt sein, die ich auch hier Ineos gestellt habe, was wird der kosten? Ja, weil der feine Herr Sir Ratcliffe, ja, der hat ja gesagt, okay, also der soll besser sein, qualitativ hochwertiger, zuverlässiger als der alte Defender, den er ja so sehr betrauert und dem er ja so sehr nachtrauert. Und er soll gleich günstig im Einstieg sein. Ja, den Zahn wird man ihm wahrscheinlich ziehen müssen, ne? Weil das wäre dann um die 34.000 €, aber hier sagt man so, ja, positiv geschätzt 50.000 € wird er schon kosten. Wie viele wird es wohl geben? 50.000 Stück, nicht im Jahr, sondern 25.000 Stück. Vielleicht ist das auch eine relativ hohe Zahl bei diesem Auto. Ja. Aber in der Produktionskapazität ist wohl Luft nach oben, ist ja in Frankreich dann. Ich bin sehr gespannt. Das Auto wird wohl 2022 auf den Markt kommen, war ja mal angedacht für 2021, dann kam Corona. Also ab Juni, Juli 2022 wird der dann kommen. Ich bin sehr gespannt drauf. Ich bin sehr gespannt drauf, wie er sich dann seriennah im Gelände fährt. Ich hoffe, ich darf ihn dann fahren. Tolles Auto. Jetzt muss ich mir erstmal hinsetzen, weil der hat mich ein bisschen geblättet. Wer das Auto auch liebt, das weiß ich jetzt schon, ist unser Kooperationspartner GoLeasy, auch wenn es den nicht elektrisch gibt, nicht als Plug-in, aber es ist ein tolles Auto. Ob es den im Leasing gibt, weiß ich nicht. Was machen die Jungs? Die vergleichen für euch unter den etablierten Leasing-Anbietern und suchen den garantiert besten Leasingpreis raus. Schaut da gern vorbei, ist eine gute Sache. Was eine noch bessere Sache ist, ist unser Review-Kanal, The Car Crash Review. Abonniert den, es gibt bei uns jeden Tag ein neues Auto. Wir haben euch alle Offroader gezeigt, schaut da gern mal vorbei, gibt es Reviews, alle von mir. Jesse macht auch Reviews, noch viel bessere als ich. Jeden Tag gibt es eins. Abonniert den Kanal, macht das jetzt. Macht euch glücklich und Offroad-fähig und bis bald in einem anderen Zirkus. Tschüss.